gegen Faulheit. Zeit zum Aufstehen. Oh, Stefanie, bist du sicher, dass du auch alles hast, was du brauchst? Ja, Onkel. Meinst du wirklich? Vielleicht brauchst du ja einen Lockenstab. Nein. Oh, nein, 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 natürlich nicht. Vielleicht brauchst du ein Töpfchen Farbe? Nein, danke. Auch nicht? Na ja, vielleicht war es keine so tolle Idee. Vielleicht einen Fußnagelknipser? Man weiß nie, ob man so etwas nicht einmal braucht. Nein, danke, Onkel. Oh. Du warst noch nie beim Campen, stimmt's? Ja, stimmt. Vertrau mir, ich habe alles, was ich brauche, in dem Rucksack hier drin. Oh. Bis dann. Oh, ja, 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 du hast völlig recht. Aber wenn es noch was gibt, was ich für dich tun kann, dann sagst du mir das bitte, ja? Sei vorsichtig und viel Spaß. Wer macht diesen entsetzlichen Krach? Diese elende Göre wird mir nicht schon wieder den Tag versauen. Ja, das schwöre ich bei mir selbst. Freddy Faulig. Schicke. Was ist das? Deiner Ware. Hallo, Freunde. Oh, hi, Stefanie. Hey. Na, ist alles klar für die Pfadfinder-Tour? Ja, ja, alles ja. Alles klar, ja. Ja. Alles klar. Also, ihr Pfadfinder, folgt mir. Trixie? Ja? Dein Hut. Was ist mit meinem Hut? Na ja, du trägst ihn so quer. Ha, ha, tja, so tragen wir nun mal unsere Hüte in Lazy Town. Stimmt's, Jungs? Wirklich? Nein. Nein, ich glaube eher nicht. Siggi! Siggi, was machst du denn da bitte? Ich mache ein wichtiges Experiment. Ich will rauskriegen, wie viele Male ich lecken muss, bis dieser Lollipop hier weggeleckt ist. Pfadfinder machen sowas nicht, Siggi. Wir sollen lernen, wie man draußen überlebt. Ja, mache ich doch. Wenn ich erst mal weiß, wie oft ich lecken muss, bis dieser Lollipop hier weggeleckt ist, dann weiß ich auch, wie viele ich zu unserem nächsten Campingausflug mitbringen muss. Oh. Okay. Nun kommt schon, geht hier. Moment noch. Das habe ich gerade poliert, Siggi. Oh, tut mir leid. Komm schon, putz das weg. Na los. Jetzt klebt schon wieder. Jetzt ist da noch ein Fleck. Okay, Leute, lasst uns hier entlang. Ja, oh, da entlang. Ja, wie jetzt? Hier entlang oder da entlang? Oh, ich bin ganz verwirrt. Vielleicht bräuchten wir sowas wie einen Anführer. Wer bist denn du? Hey, ich bin Fauli, der Fähnleinführer. Das seht ihr doch an meiner ungeheuer echt aussehenden Uniform. Wir gehen wandern und wir campen auch. Ja. Camping. Oh, Pfadfinder machen so etwas nicht. Schlaft ihr etwa gern im Dreck? Sowas machen nur Hunde und Hühner. Und was meinst du, was ein Pfadfinder alles tun sollte? Ja. Nun, ich könnte euch etwa ein paar ganz tolle Ausreden beibringen. Oh. Und wie man bis mittags schläft. Oh, das hört sich aber interessant an. Mhm. Ja, das würde ich auch gern lernen. Aber Pfadfinder machen sowas nicht. Was? Was ist mit den guten Taten? Was weiß ich, Leuten über die Straße zu helfen? Als Pfadfinder macht man doch eher sowas. Helfen? Ach so, solche Sachen hast du also gemeint. Das habe ich schon 100 Mal getan. Was? Bitte sehr. So, und jetzt habe ich das schon 105 Mal gemacht. Sehr beeindruckend. Ja. Er ist flott. Wirklich schnell? Ja.
Ich weiß noch einen Haufen anderer Sachen, die ihr tun könnt. Wie wär's? Verdient euch doch mal einen Anstecker. Wow! Sind die nicht toll? Oh, hey! Und ich kann euch auch zeigen, wie man salutiert. Ah, so etwa? Nein, so geht das. Hä? Das kann ich auch. Also, soweit ich weiß, macht man das anders bei den Pfadfindern. Tja, aber beim Fähnlein Faulheit wird das so gemacht. Also, ja. Fähnlein Faulheit. Fähnlein Faulheit. Fähnlein Faulheit. Fähnlein Faulheit. Fähnlein Faulheit. Wollt ihr völlig faule Pfadfinder sein? Hängt nur so herum. Steckt die Hände in die Taschen, blickt gelangweilt und dumm. Seid schlaff und schläfrig, seid schlampig, schräg und schusslich. Dieser Spruch allzeit bereit ist dämlich und dusselig. Wir gammeln, völlig faule Pfadfinder gammeln. Wir gammeln, wir sind faul. Wir gammeln, völlig faule Pfadfinder gammeln. Wir gammeln, wir sind faul. Wir ziehen in die Ferne, campen gerne und klettern auf nen Berg. Wirklich? Von wegen. Gammeln, wir gammeln, völlig faule Pfadfinder gammeln. Wir gammeln, und jetzt alle. Völlig faule Pfadfinder gammeln. Wir gammeln, wir gammeln, wir sind faul. Und nochmal, wir sind faul. Na klasse, aber was ist denn mit was zu futtern? Und was ist, wenn's regnet? Und wo wollt ihr denn schlafen, bitte? Wer von euch möchte einen Anstecker dafür, dass er diese Göre mit den pinken Haaren und den doofen Sprüchen ignoriert? Ich, du auch? Du willst auch ein? Also, Fähnlein Faulheit, nun zeigt, wie gut ihr den Fähnlein Faulheit Salut könnt. Sehr gut. Aber das ist doch völliger Quatsch, den ihr hier veranstaltet, wenn ihr wenigstens wandern würdet. Wandern? Natürlich gehen wir wandern. Also, Fähnlein Faulheit, vorwärts, Marsch! Stopp! Aua. Perfekt. Okay, Fähnlein Faulheit. Jetzt legen wir uns alle hin und schlafen ein bisschen. Gut, aber wir sind doch gerade mal 5 Meter weit gelaufen, oder? Und was willst du damit sagen? gar nichts. Es ist ganz nett hier. Aha. Naja. Tja, genau. Aber mit Pfadfinderei hat das nichts zu tun. Aha. Wieso denn nicht? Ihr lernt zu salutieren? Stimmt. Ihr seid gewandert? Stimmt. Und du kannst auch nach Hause gehen, weißt du? Ja, du kannst auch nach Hause gehen. Na schön, das mache ich dann auch. Sigi? Ja? Oh, wow. Ich würde gern noch ein ganz kleines bisschen länger bleiben. Darf ich? Darf ich? Als Fähnleinführer muss man Kindern helfen und ihnen was beibringen und... Oh, was, Stefan? Als Fähnleinführer muss man den Kindern helfen, ihnen das beibringen. Was guckt ihr denn so? Legt euch hin und schlaft jetzt gefälligst. Ja, ist gut. Oh, das ist hart. Tut mir leid, au. Heini, du auch. Stefanie, was hast du denn? Hast du doch was vergessen? Brauchst du vielleicht einen Staubsauger oder einen Basketball? Nein. Ballettschuhe? Nein, Onkel Meinhard. Ich habe nichts vergessen. Ich habe alle Sachen dabei gehabt, die wichtig sind. Aber die anderen wollen nicht, dass ich dabei bin. Du Arme. Ich kann leider nicht mit dir campen gehen. Ich würde ja gerne, aber ich weiß nicht, wie das geht. Ja, Moment, ich kenne doch jemanden, der das kann. So,
So, und rein damit, ja? Wenn man sich auf jemanden verlassen kann, dann auf Sportacus. Hey, ich hab Post. Stefanie ist traurig. Was? Niemand will mit ihr zum Campen gehen. Bitte beeilen Sie sich. Und Stefanie? Spartakus! Hi! Willst du immer noch campen? Ja! Dann komm, gehen wir! Deine Freunde? Ach, die wollen alles ganz anders machen als ich. Manchmal denke ich, sie sind gar keine Freunde, weißt du? Ja, aber nur, weil du eine andere Meinung hast als jemand anders, heißt das nicht, dass er nicht dein Freund ist. Also zum Beispiel finde ich, dass es Spaß macht, in Schlammpfützen reinzuhüpfen. Und dir? Überhaupt nicht. Viel zu schmutzig. Siehst du, wir haben verschiedene Meinungen. Und wir sind trotzdem Freunde, oder? Ja, du schaffst es immer, dass es mir besser geht. Das freut mich. Ah, na hoppla. Ich muss sagen, der Wind bläst ziemlich kräftig heute. Wie schafft er das nur, den ganzen Tag zu schlafen? Ja. Trixie, der Wind wird immer stärker. Psst, du siehst doch, dass er schläft. Trixie, ja? Ich möchte nach Hause. Vielleicht hat Stefanie doch recht gehabt. Oh, du willst dich doch nicht etwa auch so mädchenhaft benehmen, oder, Sigi? Nein, aber wir haben gar nichts zu essen. Hä? Ja, aber was ist mit dem Lollipop in deiner Hand? Oh nein, jetzt ist mein schöner Lollipop weg. Hey, blau, still, Sigi, der Wind wird ganz schön stark. Wir müssen aufpassen, dass das Zelt nicht wegweht. Hier ist der Hammer. Danke. Mein Hut! Das ist nicht gut. Ich glaube, wir gehen besser ins Rathaus. Stefanie! Ach Gottchen, ich hoffe ja nur, dass es Stefanie gut geht. Vielleicht sollten wir die Zeltschnüre festziehen, damit mein schönes Zelt nicht davon weht. Sei ruhig! Ich campe. Was ist das? Hey, mein Auto! Was mache ich jetzt? Hey, mein Zelt! Schönes Zelt, ich bin geblasen. Ach Gottchen, ich hätte sie nie bei diesem Wetter zum Zelten gehen lassen dürfen. Oh je, oh je, oh je. Stefanie, ich bin so froh, dich zu sehen. Ach Gottchen, oh Stefanie, ich habe mir solche Sorgen um dich gemacht. Schön, dass du da bist. Oh Stefanie, du ahnst ja nicht, wie erleichtert ich bin. Hä? Oh, mein Haar. Oh, du meine Güte, da
draußen fliegen. Überall die Sachen durch die Gegend. Ach Gottchen, Senta. Oh, gute Güte. Also wirklich? Geht mir aus dem Weg. Aus dem Weg. Ach, Senta, Senf dazu. Oh nein, nein, nicht den Spiegel, oh nein! Ich sehe aus wie eine Vogelscheuche! Ach, nein, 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 so schlimm ist das gar nicht, Senta Senf dazu. Das hört sich an wie Pixel. Ach Gottchen, er hält sich an einer riesigen Suppenschüssel fest. Meinten Sie nicht eher Satellitenschüssel? Oh ja, Sie haben recht, natürlich. Er braucht Hilfe. Oi, oi, oi. Oh, meine Frisur! Pixel! Ja? Nimm meine Hand! Komm schon, Pixel! Komm, Pixel! Lass uns ins Rathaus gehen! Ja, gute Idee! Pixel! Oh, ist alles okay? Ja, alles in Ordnung. Ich war oben auf dem Dach und wollte den Powerblaster anschließen. Tja, und da hat's mich wohl weggeblasen. Hier, möchtest du Kakao? Oh ja, danke. Bitte. Oh. Stefanie? Na, was ist das? Danke, Spartacus. Ich dachte schon, er wäre endgültig weg. Nein. Oh! Hä? Da fährt Meinis Auto ohne Meini. Stefanie, wir müssen unsere Freunde retten. Die brauchen mich nicht. Weißt du, das haben sie selbst gesagt. Freunde verzeihen Freunden. Und gerade jetzt brauchen sie dich. Okay, ja. Gut. Wir brauchen ein Seil. Ist da. Und eine Taschenlampe. Ist auch da. Perfekt, also los. Alles klar? Ja. Ich glaube, wir müssen uns beeilen. Los. Sei vorsichtig, Stefanie. Ach Gottchen. Haltet durch! Wir sind gleich bei euch! Was ist denn hier los? Was ist passiert? Oh, hey, der sieht aus wie Freddy Faulig in Verkleidung. Oh, das ist Freddy Faulig. Oh, weia! Ich kann mich nicht mehr länger festhalten. Oh. Oh. Na, wer sagt's denn? Klasse gefangen, Spartacus. Danke. Oh. Okay. Trixie! Abfall! Oh nein! Spartacus! Hilfe! Spartacus! Komm her! Jetzt besser reingehen. Oh, komm ja. Mit. Na, Freunde, alles in Ordnung? Vielleicht. Ja. Es ist wunderbar, dass ihr alle hier seid, wirklich. Los, trinkt aus, es ist genug Kakao für alle da. Ach, ich bin so froh, dass ihr alle in Sicherheit seid. Nein, noch nicht alle. Stimmt, Freddy Faulig ist noch draußen. Er hat sich verkleidet gehabt. Na, dann muss ich ihn retten. Oh, yes. Haltet das Seil fest. Okay. Sigi? Ja. Ja, wir haben's.
Das habt ihr toll gemacht. Hier, Freddy, bitte. Na, Freddy, alles in Ordnung? Wie geht es ihm denn? Hier, ein heißer Kakao. Sei vorsichtig, hier ist sehr heiß. Seht nur, der Wind hat sich gelegt und die Sonne scheint. Lasst uns hinausgehen. Ja, großartig. Ach, ja. Freddy, es ist nicht besonders schlau, wenn man ohne die richtige Ausrüstung zelten geht. Ach, Quatsch! Ich bin allzeit bereit. Und zwar für alles. Meini, ich hab dein Auto. Oh, danke, Sportacus. Oh, toll. Vielen Dank. Bing, bang, diggi, diggi, dong. Quatsch mit Soße sing ich, wenn ich tanze. Turnschuh.